Dieses Kameragimbal wurde schon zweimal erfolgreich repariert und dabei fast komplett zerstört. Ursprünglich wurde versucht, den Stickdrift des Joysticks durch einen neuen Analogstick zu reparieren. Dabei ist aber beim Ausbau der Flexverbindung von der Hauptplatine abgerissen. Und das Problem ist, dass beim Abreißen auch gleich noch ein paar Pads von der Platine mitgekommen sind. Aber auch für sowas gibt es eine Lösung und man muss sowas nicht wegschmeißen. Und in diesem Fall verwende ich hauchdünne Fiedelträte, um die zerstörten Leitungen und damit die Verbindung wiederherzustellen. Und hier ist wirklich kein Platz für Fehler. Hier zählt Präzision und Millimeterarbeit unter dem Mikroskop. Nachdem der Flexleiter und die Verbindung wieder drauf sind, kann es auch schon zum Zusammenbau gehen. Und wow, die Reparatur ist geklickt und das Gimbal muss nicht auf den Müllhaufen.